Psalmen. Kapitel 17. Angebet Davids. Herr, erhöre die Gerechtigkeit, merke auf mein Schreien. Vernimm mein Gebet, das nicht aus falschem Munde geht. Sprich du in meiner Sache und schaue du aufs Recht. Du prüfst mein Herz und siehst nach ihm des Nachts und läuterst mich, und findest nichts. Ich habe mir vorgesetzt, dass mein Mund nicht soll übertreten. Ich bewahre mich in dem Wort deiner Lippen vor Menschenwerk, vor dem Wege des Mörders. Erhalte meinen Gang auf deinen Fußsteigen, dass meine Tritte nicht gleiten. Ich rufe zu dir, dass du, Gott, wollest mich erhören, neige deine Ohren zu mir, höre meine Rede. Beweise deine wunderbare Güte, du Heiland derer, die dir vertrauen, wieder die, so sich gegen deine rechte Hand setzen. Behüte mich wie einen Augapfel im Auge, beschirme mich unter dem Schatten deiner Flügel. Vor den Gottlosen, die mich verstören, vor meinen Feinden, die und nach meiner Seele stehlen. Ihr Herz schließen sie zu, mit ihrem Munde reden sie stolz. Wo wir gehen, so umgeben sie uns, ihre Augen richten sie dahin, dass sie uns zur Erde stürzen. Gleich wie ein Löwe, der des Raubes begehrt, wie ein junger Löwe, der in der Höhle sitzt. Herr, mache dich auf, überwältige ihn und demütige ihn, errette meine Seele von dem Gottlosen mit deinem Schwert. Von den Leuten mit deiner Hand, Herr, von den Leuten dieser Welt, welche ihr teilhaben in ihrem Leben, welchen du den Bauch füllst mit deinem Schatz, die da Söhne die Fühler haben und lassen ihr Übriges ihren Kindern. Ich aber will schauen dein Antlitz in Gerechtigkeit, ich will satt werden, wenn ich erwache, an deinem Bilde.